Ya, he tsi do. Vun mein neien Fernseher. So, und? Funktioniert net gscheit. Aufdrehen hab ich kennen, jetzt kommt so ein gschissenes blaues Büdel mit so einem Vorschlagquadrat da drinnen, ein Rechteck ist das, ja. Da hab ich zwei Fernbedienungen, das eine ist für die gschissene, was ist denn das? Für die gschissene Kabelfernsehbox, die ist da hinten irgendwo, ja. Das ist ein grünes Lamperl, leuchtet, leuchtet ein Scheißdreck, ja, das leuchtet eh grün, die Drecksau, und das andere ist, das ist die Fernbedienung für den Fernseher, das ist die Fernbedienung für die gschissene Box, obgleich da auch draufsteht, ungefähr die gleichen Tasten, Mehrzwecktasten, was ich hass wie die Pest, und der größte Dreck, den man. Ich hab immer gschimpft über Smartphones, über PCs, also über Computer. Die sind tausendmal leichter zu bedienen als ein gschissener Arschlochfernseher, wirklich. Gleiche Scheiß. Wurscht, die Box da hinten, die kleine Arschlochbox funktioniert net mit der Scheiß. Und da hab ich diese gschissene klassische Fernbedienung, das ist ein Greifer, genau, wie die Fachleute sagen. Ich kenn die Schädel schneiden, den Service-Trottel, wenn du dann zum Kunden hingehst. Das ist ja ganz einfach zu bedienen, ganz einfach zu bedienen. Und die Goschen, die haben keinen Wurscht. Am meisten Geld hass ich die, die was den Dreck erfinden. Dass du eben zwei Fernbedienungen brauchst, dass du so ein Arschloch, das steht da, da ist das. Da ist ein Arschlochding da, da kannst du drücken, da kommt nix, da kommt nix, da kommt nix. Was kommt da? Lautstärke ist da unten. Ich muss mir alles aufschreiben, Entschuldigung, jetzt seht ihr das nicht. Ich muss mir alles auf so, wo ist der Fußzettel da? Auf so scheiß Fußzettel muss ich mir alles aufschreiben, jeden Ding. Wenn ich Gehirn amputiert war, ja, weiß ich von wo, wenn ich Analphabet war, muss ich das irgendwie zusammenkreiseln, dass ich den Dreck, diesen gschissenen Scheißdreck verstehe. Was geistesgestörte Ingenieure entwickelt, erfunden und dann in Auftrag gegeben haben, dass das so ein Dreck produziert wird. So, jetzt muss ich da weitermachen. Aha, es ist komplett alles blau. Jetzt kommt da oben links 3 FSPL. Keine Sau kennt diesen Begriff. Das kennt nur ein voller, sauriger, versauter Sautrottel, Fachtrottel, Volltrottel.